Am Donnerstag ist es überwiegend trübe mit vereinzelten sonnigen Abschnitten. Am Nachmittag zieht sich der Himmel dann ganz zu. Es bleibt aber trocken. Die Temperaturen liegen bei 6 bis 14 Grad. In der Nacht Durchzug von Wolkenfeldern bei 4 bis 11 Grad. Am Freitag und Samstag zunächst keine Wetteränderung. Es bleibt bei teils trübem, teils sonnigem, trockenem und mildem Wetter. Am Sonntag dann der Wetterumschwung. Es regnet, bleibt aber relativ mild.